Jetzt zu den ohmschen Widerständen. Ich fange hier an. 6,4 Kiloohm beim Neck. 6,2 im mittleren, das ist ja ungewöhnlich, dass der weniger als der hat. Und der Bridge 7,4. Natürlich, wenn man jetzt kombiniert, Bridge ist gesplitteter Hamburger mit dem, sind wir bei 3 und hier die Splittung auch etwas über 3. Neck Pickup, Volume 10, Tonregler, alle voll. Zwischenposition. Mittlerer. Zwischenposition, Hamburger gesplittet. Hamburger